Danton, du wirst den Angriff im Konvent machen! Wir werden ein Blutgericht über unsere Feinde abhalten! Ja, ja, halt's Maul! Die Waffe der Republik ist der Schrecken! Die Kraft der Republik ist die Tugend! Wir werden ohne dich handeln! Wir sind entschlossen! Die Statue der Freiheit ist noch nicht gegossen! Der Ofen glüht! Wir alle können uns noch die Finger dabei verbrennen! Wenn wir den Mut hätten, sie ernst zu nehmen, würden wir feststellen, diese Idee könnte eine Bewegung entfesseln! Unsere Gesellschaft auf den Kopf stellen! Das Volk ist wie ein Kind! Es muss alles zerbrechen, um zu sehen, was darin steckt! Wer eine Revolution zur Hälfte vollendet, gräbt sich selbst sein Grab! So flieh, Danton! Wir alle sind Schurken! Und Engel! Dummkömpfe und Zenies! Und zwar das alles in einem! Der Weg! Der Weg! Der Weg! Der Weg!